rausfahren. Die können wir rausgehen. Ich will da jetzt sofort reinspringen. Ich glaube, ich will da nicht untergehen. Herausforderung pur. Quantas cachoeiras tem aqui? Quantas cachoeiras tem aqui? 250 Wasserfälle. Wasserfälle. 270 Wasserfälle sind da hier. Aber ich glaube, für das Schwimmbeste würde ich eher untergehen als ohne. Glaube ich schon. Also bei so einem Sprudel dürfen wir vielleicht nur eine Schwimmweste bestellen. Können im Leben das schwimmen. Kannst mich gleich rumhalten, aber das war auch alles. Quando o rio faz muita água, vocês descem com os barcos, hein? Não tem jeito. Meia mais daquele tanto, não era só para uma festa, mas meia vaca. Briga. Tá uma família de cabiche de Hat ich nicht verstanden? Nach Deutsch? Ja. Deutsch auch. Du warst Deutsch? Deutsch. Von Deutschland oder Brasilianer? Liechtenstein. Von Liechtenstein.